Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück hier im Amazonas mit dem guten Mandy. Hallo. Ich bin der bogenschießende Mandy. Warum liegt da ein kleiner Blätterhaufen? Keine Ahnung, kannst haben. Oh, Schmerzmittel. Ich hab da ein Schmerzmittel. Ich hab da einen Snack gefunden. Schnack. Snack essen. Oh, der bringt Fett. Vielleicht war das grad ein bissel Verschwendung. Tasche öffnen, Brief lesen. R lesen. Liebe Marcela, es tut mir leid, dass ich dir jetzt erst schreibe, aber wir arbeiten rund um die Uhr. Ich habe kaum Zeit zu essen und schlafen. Hier im Dschungel ist es sicher als in der Stadt, aber die Hitze nervt und überall wimmelt es von Insekten. Ich bin schon ganz zerstochen, aber ich beschwere mich nicht. Solange das Geld fließt, ich habe schon die Hälfte von dem zusammen, was wir brauchen. Ich habe jemanden kennengelernt, der uns helfen will. Er heißt Raul. Er sagt, er kenne ein paar Schmuggler, die Leute auf Booten übersetzen. Angeblich ist das sicherer als der Landweg. Ich werde draufzahlen müssen, damit er mir ihren Kontakt gibt, aber mach dir keine Gedanken, ich kümmere mich um alles. Bald bin ich zurück und dann kehren wir dieser Hölle gemeinsam den Rücken. Warte auf mich und passe auf dich auf. Dein Tiago. I think that really was a Drogenfabrik. Because, Haben wir die Notiz schon? Also. Ja. Wir haben Tolle erhalten. Da schau mal. Da ist alles voll Coca-Blätter, wenn ich mich nicht vertue. Coca. Oder was auch immer das ist. Warum hab ich keinen Platz im Rucksack? Weil's du Vollbüddel bist. Ich denk mal, sie. Was haben die da zusammengepanscht? Das ist ja der Wahnsinn. Kokain oder was? Handvoll Kokain. Kokain. Das war mehr wie eine Handvoll, was da abgebaut worden ist. Was ist da? Oh, schau mal, ein Stock. Und noch ein Stock. Oh, schau mal, ein Stock. Holzlöffel. Hey Mandy, ich tu wieder mal Inventar sortieren. Tun Sie das, Mandy. Da ist noch ein bissel Kohle, eine leere Dose. Noch mal eine leere Dose. Da können wir bestimmt dann zukünftig was köcheln. Kleiner Stock. Schmerzmittel. Ja, ja. Da liegt ein Knochenmesser, nimm das mit. Da liegt eine Tasche. Chips. Was ist das? Noch mehr Chips. Die haben Gefängnisse gehabt für Tiere, meine ich. Moin. Meinst du? Ich glaub schon. Ich rüste mal meinen Bogen aus, vielleicht können wir ja jagen. Oh, da ist ein bissel Koks und so. Notizen. Oh Gott. Einen Sack Blätter mit einem Motorsense zerhäckseln, Säure und Dünger, blaue Flasche, über allem verteilen. Verkneten, in Fässer füllen, Benzin darüber geben und Natrium sowie den Sackinhalt mit CaCO3 darauf hinzufügen. 2 Stunden lang vermengen. Abgießen und Blätter entsorgen. Säure darüber geben, Flüssigkeit aus der roten Flasche dazugeben, erhitzen, bis es verdampft ist, die entsprechende Paste trocknen lassen, Wasser dazugeben, Flasche mit orangenfarbenem Kleber, Aceton und zweite Säure dazugeben, Füllmaterial dazugeben. Das war die Anleitung. Even illegal ones like this. Jake, you're wasting the batteries. Ja, die haben da schon irgendwie so was zusammengepanscht, du. Ja, mit Sicherheit. Oh, Mikrowelle. Oh. Ist noch mehr Koks. In der Mikrowelle. Neuer Dialog. They even have a microwave here. In the middle of the jungle? What for? I think they used it to dry out the drugs. It's one of the steps in manufacturing narcotics. Right. Anything you can use? What? I don't want to get high out in the middle of the jungle. Jake, I meant tools and such. Okay, okay, okay. Na, für Dialoge. Too bad. Da kann man Wasser trinken. Topf nehmen. Oh Gott. Mann, du, ich bin zu schwer. Violent. Würfels weg. If it was them, they must have been provoked. This place almost looks untouched. I mean, if they were at war, wouldn't they have burned it down? They would have never started a fire in the jungle. They consider it sacred. Das ist so schwer. Right, right. Okay, over and out. Okay, Kinder. Is dobleiben a Option, oder was machen wir? Na, awwer mir hammer a Lager baut. Ja. Jetzt bauen mer nochmol a Lager. Na! Nein! Ich mein jetzt, ob mer uns do in de Nähe noch umschauen oder ob mer weitergängen. Ja, ich bin doch noch net fertig. Also ich hab schon alles durchgeschaut. Neuer Dialog freigeschaltet. They even have logos on the packages. These guys aren't messing around. This was a professional operation. I can't believe that's what you're doing right now. It's funny they picked a snowman. Why? Over and out. Do is a großer Stein. So an Flaschen. Flaschen. Hallo, Mando. Hallo, Mando. Hallo. Was is des do unten? Ja, die übrigen Coca-Blätter, glaub ich, haben se da einergeschütt. Wie geht's denn mir überhaupt so? Ja? Gut, mir geht's gut. Ich bin gut. Also ich möcht jetzt do awwer net trinken, ehrlich gesagt. Ja, das kann man schon trinken. Wasser schmutzig, ja, ja. Wo müssen wir hin, Mandu? Halt die Stadt! Warum? Dreizack! Ich möcht scheißen. Was tun wir denn damit? Mein Inventar is voll, ich bring nix mehr ei. Wieder Mandu. Erstmal en Vogel scheißen. Okay. Was heißt Also Waka. Was heißt en Vogel scheißen? Das war jetzt das falsche Wort. Mandu, ich müsste mal schlafen. Ich auch. Do is was. Das is so a Psychotrie. Sollten wir uns mal hinlegen? Do drum war der Matratzen gewesen, do hätt man sich schön hinlegen könnt. Matratzen. Brauchen schon Matratzen. Ich hab mich auch hingelegt. Steh jetzt mal auf. Hallo, Mandu. Es is wieder mal finstere Nacht. Ja, deswegen war ich noch liegen geblieben. Ich hab en Wurm. Du, Wurm am Arsch? Haben wir net. Ah, Metterlings. Mandu? Oh, Mandu. Ja. Untersuchst du noch? Ich hab en Wurm gehabt, ich hab mich verbunden. Achso. Hey. Wo gehst du hin? Ich möcht nochmal schlafen. Ich mag bei der Nacht net. Ja, gehen wir nochmal schlafen. Bei der Nacht is so dunkel, da seh ich nichts. Is so dunkel. Jetzt muss ich mich schon wieder untersuchen. Jetzt hab ich wahrscheinlich schon wieder en Wurm. Ui, wie sexy die Frau. God, I'm thirsty. Ja, schon wieder en Wurm! Ich auch. Wie macht man das jetzt da mit der Speerspitze? Ja, du brauchst e Nadel. Knochennadel, oder? Ja, hast du noch eine? Nein. Okay, ja nicht. Dann werden wir jetzt qualvoll sterben. Schon wieder. Aber das is egal. Also, wir kriegen irgendwo Knochen her. Unbekannte Blume. Kann man die essen? Mein Zustand so, dierschen tut mich. Oh, Lebensmittelvergiftung. Zerstören. Oh no. Mein Fleisch is alles hin. Ja, bei mir. Das war vielleicht doch nicht die beste Idee. So lang zu schlafen. Tja. Komm mal, du. Wir gehen weiter. Ja, müssen wir was trinken. No. Ah, disgusting. Ja, ich bin einigermaßen gut dabei. Trinken kann ich ja mal. Na, mir geht's eigentlich soweit ganz gut. Bis auf Protein, aber weil jetzt nur a rohes Fleisch dabei is, jetzt wahrscheinlich net so das Gelbe vom Ei. Hallo, was tust denn du jetzt? Ja. Jetzt fang das Scheiß noch. Kann mi da wuschen. Ich hab zwo Würmer! Bist du zwei Wurm? Oh Gott. Und net emol noch Verbandsmaterial. Also ich brauch's net emol aufstechen, weil ich net emol Verbandmaterial hab. Ich hab en Wurm weggebrat und jetzt bin ich verbunden. Wie? Ich hab Fisch gerettet. Wo bist du hin? Ich bin da weitergegangen. Flussabwärts, oder was? Ah, da bist du. Wart, da geh her, ich hab noch Fisch gerettet, dann kannst du ihn zumindest aufstechen. Gib her mit der Nuss entgegen. Ja, her damit. Ah, da is ja Fisch gerettet. Wo? Bei dir am Boden. Ah, da. Pocobello? Ist. Untersuchen. Ah, Banane is schlecht. Ich brauch für zwo Fischgräte. Ja, dann kriegst du noch eine, da, bitteschön. Ja, hau alles zusammen. Alle wissen mir von da oben die Banane auch hin. Die hab ich grad nur aussortiert aus meinem Inventar. Ach Gott, das schaut so grausam aus. Mann, du, ich glaub, wir können gehen. Ja. Bis Harz. Weiß net, für was man Harz braucht, ob ich im Harz bin. Für Hartz IV. Hartz IV und der Tag gehört dir. Mindestens. Achtung, Bienen! Was hab ich denn noch? Fehlt denn mein Charakter noch? Kurz. Darf ich eigentlich einmal fragen, wo wir mir hingegangen haben? Ja, keine Ahnung, wo wir hin müssen. Ich glaub, wir haben da. Wir haben auf 48, 24. Wo haben wir? 48? 24. 24. Ja, da herum. Da, wo wir durch den Stor gegangen haben. Ah, stimmt, ich bin beim Stor. Wo ist der Stor gewesen? Also haben wir einfach wieder zurückgelaufen. Ja. Das ist gut. Okay, dann gehen wir rechts. So wie wir vorher schon zurück umgegangen haben, dorthin. Was muss ich denn untersuchen? Ich weiß, dass ich offene Wunden hab. Ich hab en Nahtwurm! Ah, Blutegel. Oida! Da vielleicht auch noch en Wurm, weil dann hab ich überall einen dran. Mein Gott! Mein Gott! Disgusting! Oh, das war kein Fisch, das. Ups. Das ist ein Nussbaum. Ja, ganz viele Nussbäume. Ich geh da unten nochmal ganz kurz ein wenig fischen. Unbekannte Zwiebel. Ah! Manuel, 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 da ist ein Panther hinter mir, bitte! Wo? Wo bist du? Ah, herunter beim See! Er greift mich an! Er flieht, oh Gott. Ich hab Blutung. Er ist dort hinten gerannt. Oh Gott, ich hab mir grad die Hosen angeschissen. Ich hab Fleischwunden. Ich hab Würmer. Was tue ich denn gegen die Fleischwunden? Ich blut. Hab ihn getötet. Gut, wir verbinden mich. Scheiße. Brauchst einen Verband. Oh, Großkatzen-Reißzähne. Mando, ich werde in wenigen Sekunden sterben. Ja, was tust denn? Lalo, hau, dass ma Verband basteln kann. Wirf alles außer, wirf alles von Inventar außer, wirf's außer. Ich kann da net helfen. Ist alles draußen, was wichtig ist? Seerose, Steine, Kohle, Federn, Federn. Okay. Ha, 8 Tage überlebt. Das ist richtig gut gelaufen. Wo bin ich jetzt? Oh no. Ich hab geistige Gesundheit, ich hab da ein Problem. Geh da hin, wo die Bienen im Feuer waren, und wirf den Honig runter. Ich bin beim alten Lager. Das ist gut. Ja, ich bin jetzt da, wo du dei Zeig hingeworfen hast. Ja, ich komm dahin. Ich brauch halt etwas für geistige Gesundheit. Honig. Aha. Oder Feuer oder Ähnliches. Von Chips kriegt man Parasiten? Wenn's abgelaufen sind, vielleicht. Ich dreh jetzt auf Tour. Parasiten hab ich aber Schwammerl dabei gehabt, also da dürften's die haben. Ja, hab ich auch. Ich nehm noch mal einige Bananen mit, weil da gibt's anscheinend keine Bananenpflanzen. So, ich hab drei Würmer. Kommst du zu mir? Manuel, das dauert jetzt ein bisschen. Aber ich bin unterwegs. Ich sag dir jetzt einfach Koordinaten 50, 23 und geh weiter. Ich muss etwas auswerfen, ich bin jetzt Blab, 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 disgusting. Bin ich gleich da. Gott. Wie schauen denn überhaupt die Verbandsdinger aus? So Blätterverband war das. Molinera. Ein bisschen Grundbedarf mitnehmen. Gut. Aber mir hat einfach so ein Panther angefolgt, Manuel. Was tut denn hier mit kleine Blätterhaufen und trockene Blätter? Ja, Mann, du, ich kann dir nicht helfen, ne? Ja, aber der hat mir einfach angefolgt, Mizi. Ja, ist gut. Der spinnt doch. Ja, das schon. Oh, da ist eine Maus. Eine tote Maus hab ich gefunden, mein du. Ich sammel da mal auf. Bis nächste Woche. So. Ich mein, du darfst dann gern beenden. Ich tu noch ein wenig aufsammeln. Ich hab Molineblätter. Ich kann Verbände herstellen. Sehr gut. Ich hab drei Verbände und gut. In der nächsten Folge schauen wir dann einmal weiter. Vielleicht stirbt dann keiner mehr, weil jetzt weiß ich, wie Verbände ausschauen und ja und so weiter und so fort. Aber gut, ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch mal gefallen. Und da ist eine Schildkröte im Hintergrund. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.